B-Land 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 und wir sind zurück Nächste Runde Hat irgendwas genommen Weil wir einfach nur durchdrehen Oh, ein Pinguin Jetzt habe ich mich darauf eingestellt Dass ich springe und driften muss Digger Ich auch Da peste dich, Joji Du brauchst klar, dass alles Rundstiches Alter Ist ja mega die heiße Scheiße Ich bin gerade am Sack Ist ne mega scheiß Map, Alter So B denn ist geil, Alter Kannst dich halten Alter, du Ack Irgendwas, der Große, ich bin platt Ich bin 10. Digga Fick mich nicht Fack doch off Hast du mich im Augenwinkel gesehen Du hast Mauer seinen Scheiß-Controller bewegt, ne? Oh Irgendwie Ist okay Jetzt wird dich gar erinnern Moment, guck mal auf sein Gesicht, ne? Oh ja Mit dem Mauerblick Die Zunge ist noch 1000 Mal draußen gewesen Die Zunge flutscht durch die Zähne Fack Richtige Zahllücken, Jo, ne? Mauer, bist du der erste? Ne, ich bin der erste Fick mich nicht, Pinguin Ich fahr doch Shorshi, weißt du Also Mauer ist Luigi Ja Ja, die Runde verkack ich Weil die Zunge ist so richtig Mist Ja Fahr doch Ja Die Strecke ist so richtig Fack, Alter Wer denkt dir da was hin, welcher Bastard Die Strecke ist so richtig kühle Oh jawohl, für vier Riecht ein großes Ding, Digga Ne, ich Bin der Elfter, Alter Tuck Alter Fick dich Ich wollte dir echt ausweichen Ich hab's nämlich gesehen Scheiße Oh fucking Pinguin Fucking Banan Huch Okay, ich bin fertig Coupa, du gehst mir sagen Alter, du gehst voll auf den Scheiß Coupa FACK Ich hab vielleicht schon gerutscht, wie das ist Ich hab's richtig gerecht, weil dann raste ich aus, Alter Oh, warte, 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 Luigi, Digga So knapp, ne? Erster Komm, easy FACK LUIGI Ich muss es mir gerade nicht befürchten, Alter. Ist auch noch eine Runde. Leute, das wäre vorbei! Ja, habe ich auch eben erst gedacht. Wollte eine Kontrolle aus der Hand legen, Junge. Wie bei PeteSweet, ne? Ja. Einfach Formel 1. Denkt, hat schon gewonnen. Legt aber Controller weg. Jawoll! Oh oh. Ich habe ihm nie die Wolke gegeben. Wer hat das denn gemacht? Oh Mann! Wie ich dir bei Nacht ausgewichen bin, hier hinten dran. Also nicht ganz schlecht. DINGE, ich bin klein! Nein! Ja wegen der Wolke. Ja Junge, ich kann die darauf nicht lenken. Ja Junge, ich kann die darauf nicht lenken. Wir können das auch nicht lenken. Wir fahren einfach alles geradeaus. Ich habe kein Item gekriegt. Das heißt, ich habe schon... Ich habe zuerst. Ich habe zuerst. Digga, die holen mich noch. Vielleicht haben wir wieder große. Ich bin klein! Herrgott, die Rosen! Fuck, das war ja so. Herrgott, die Rosen. Suboptimal gerade. Fuck, der Scheiß-Penguin! Ich habe kein Item. Ich habe kein Item. Ich habe kein Item. Kratos. Fuck, ist Kratos. Ich bin Erster! Ich bin Vierter! Toi! Ui! Ja! Nein! Das ist einfach schlecht! Ich bin Dritter! Los! Hast du nicht gemerkt? Er ist in die Wand gefahren rechts! Ich bin so ein Loser! Ja Uli, die Strecke ist einfach mal Mist! Das ist ein Pele-Spieler! Ja, das ist dein Ding! Ich hoffe, das stimmt, Alter! Junge, du... Da hat einfach's Maul! Das ist ja ärgerlich! Wir nehmen gerade alles am Stück auf! Das heißt... Einfach nur alles Hardcore! Ich sterbe! Du hältst da hintereinander! Zack! Ich mach doch nicht so viel rein! Was klatsch! Ich mach doch nicht so viel rein! Ich hab schon wie ekelhaft das ist! Ja! Wo ich wieder so dumm in die Kamera gucke! Ich wink mal wie so ein Dulli! Lick mal den Kuchen! Das hast du besser! Das war bisse viel, glaube ich! Halt's Maul! Jetzt kipp dich noch nach! War bisse Bier! Da war gar nix drin, Alter! Da war gar nix drin, Alter! Ich hättest du schon gesehen, Alter! Nein, das ist auch noch! Warte eben auch, Alter! Ich hättest du nicht! So wie das Fenster aufmacht! Ja! Ja, sicher! Oh, Junge, der ist so warm hier! Jungs, ich freu mich schon da drauf, Alter! Das ist der E-Mitraler-Penje gleich alles, ne! Wenn ihr so denkt, das ist nicht schlimm, ne! Könnt ihr mich mal ruhig besuchen kommen! Warte, mach mal! Sind wir ein bisschen los? Warte! Ich mach! Sano-Giho! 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 Sprachfehler! So, ich muss da aufs Weg gehen, Madi! Komm hier vorne! Noch mal ein bisschen umrühren! Noch mal ein bisschen umrühren! Könnt ja besser werden! Okay, wie du weißt! Wir haben wegen Lachkrampf und so! Das ist wirklich schon mal wieder! Ganz groß! Ich finde da geil, die geilsten hier ist hier! Jungs! Auf Ex, ja! Cheers! Tja! Und? Wir haben zwar einen Charm? Ja! Die Papfrisse ist jetzt draußen! Okay, ich krieg's mal! Nein, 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 nein! Nein, wie soll ich... Ich lasse dir in der Hine! Ich kann wirklich rein! Ich kann die Schuhe nicht nicht sehen! Ich bin schon mal! Ich bin schon mal! Ich bin schon mal! Ey, Luke! Luke, guck mal ganz traurig in die Kamera und sagt, ich kann nicht richtig reden! Sorry! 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 Mich hat's zerrissen! Du willst, dass deine Aussprache... Das ist auch nicht voll! Das ist übrigens kein Hund, das ist ein Melf! Das ist ein Melf! Aber jetzt macht der Delfin! Alter, du darfst dich nicht so kaputt! Ich glaub, dir passiert das auch, Alter! Ja Leute, das ist mein erstes Rennen, ne? Nächste Runde gibt's auch noch ein paar. Komm, mach den Vierer, voll. Jummi, ich geb dir eine Klock schnell, dass die dann aus dem Feuer malen. So Leute, es geht jetzt weiter. Jawoll. So Leute. Die Strecke ist scheiße. Der ist ein alter Strecke. 64. Ah, der wird schon wieder durch die Gegend gebeten. Fuck, Alter. Ja, richtig Nostalgie. Richtig Nostalgie. Nostalgie. Nein, der ist ja N... Oh, toll. Oh, Alter. Fick mich nicht. Ja, ich bin einfach so. Koppa, Junge. Bin Koppa. Kappa. Jawoll. Easy. Bobby ist ja Kappa Klaus, Alter. Alter, what the fuck. Kappa Klaus. Klapper Klaus. Klapper Klaus. Klapper Klaus. Ja, gerade fahre ich auf so... wie ein Wustet Animal. Easy. Ja, easy ausgewichen, Digga. Ja, nicht. Ist ja auch kein Skill, Martin. F***. NIEEN. Ja, das ist ja nicht so. Wacke Schitt hier, Alter. Oh, was ist denn? Oh, ich schaue die Bananas, F*** Yoshi, Alter. Halt aufs Maul. MEEEEN. NIEEN. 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 Wir haben eine Bombe auf A gespottet Ich bin Elfter Jungen, gib doch mal Kette Jungen Geil, ich hatte gerade einen Stern Fick da euch Wario hat auch einen Ich werde dich gleich einen Blauen in der letzten Runde ab, dann rast ich auch Ich bin so glücklich wie Luki kam Alter, ich hab den Speed des Todes mich reif LOL Die Kamera nur so glücklich wie Luki Ah, fuck it Alter, ich will nicht verlieren Nein Fahr doch hoch Nein Nein Der war der Bindenschatten, Digga Der Bindenschatten, fuck Fuck Nein Soll ich vom Tisch stehen bleiben? Fahr Ok, unten sehe ich Das gibt es nicht Der Bindenschatten, der Bindenschatten, der Bindenschatten Ja, der Bindenschatten Was war mit dir denn los, Junge? Ja, jetzt umgut hast du die Strecke, war Mist Woran habt ihr es hier liegen? Ja, das fang mal mit 2 raus, Alter Unbedingt Ist mir richtig verkackt Aber frag mich immer woran es hier liegen hat, ne Das fangst du immer später, ja Was sagen Was sagen sie zum Skandal, zum BigTasty-Skanal? Was sagen sie zum Thema Intelligenz, als Unbeteiligter? Das sind 6 Tralapendi Hatten wir schon 10.000 Mal Ja, aber... Aber... Milch, Milch, Milch Wir hatten hier eine Tüte Wir hatten noch nichts von den beiden Zitronensachen, ne Nein Was da weiß Zitrone ist und das eine nicht Limette Warum habt ihr denn so viel Milch gekauft, ey Der wirft ja gar keine 2 und 1 Es bin das Du weißt, dass 2 Zimt ist? 2 und 3, ne 1 und 3 1 und 3 Lecker, Junge Ich bin heute am Smitten, ne Zimt? Das ist richtig wie Weihnachten, Leute Tiss dich Lass erstmal... Lass erstmal... Lass erstmal den Lücken lassen Lass erstmal den Lücken lassen Jetzt schluck mal Bobi brach ehrlich, es schmeckt einfach ekelhaft Jetzt gehts einfach Es schmeckt einfach ekelhaft Du brauchst ja keine Milch Ja dann wirst du nicht stellen Genau nachdrehen, dass das wirklich ekelhaft ist das Zeug Ja Weiter gehts Oh Walu, die ist schrecklich, die ist so geil, die ist schwierig, die ist krass mein Freund, die ist richtig krass, die ist natürlich schwierig, so krass wie ich oder was? Also normalerweise verliert er Tod immer, Tod? Oh nein, ich bin einfach rückwärts gefahren Nein, oh, ich vergleiche in die erste Box Reinhardt Oh, oh, einer verpestig Digga, ich kann's nicht halten, ich flieg über die ganze Map drüber Kommt, Alter, gib Pfarr Alter, der Grüne von der Seite, ich hab drei Banner an hinten dran, und das Schöne Patzen von der Seite, Digga Komm Easy, Alter Easy wie Crow, Alter Was soll der Scheiß denn? Easy Jungs Boah, Alter, du ziehst voll nach Saukverat Oh, da kommt der die blöde Pflanze an Digga Ich bin einfach Zehnter Boah, Zehnter? Geht doch normal oder nicht? Die Maumann füllen die ganze Scheiße hier an Alter Fuck, hab ich deinen blauen gehört? Ja, ich hab ihn gehört Der hatte einfach der letzte Nein Boah, Alter hat mich immer besser rausgekommen Blaue Panzer sind die Definition von No Skill Alter Was Alter Da kommt der nächste Digger Fuck Jungen wie schlecht ich bin Schlecht ich bin Nice Der zweite Blaue Panzer von halben Minuten maximal Ohhhh Das ist die Definition von No Skill Blitze Alter LOL, ich hab die Itembox nicht gekriegt Ja, die hab ich mir auf den Smack Nö, der nicht. Skillkiste, Digga Wär doch mal wieder groß, wir werden nur noch klein, Alter Grüße gehen raus an Bambi Hallaaaaaaa Oh, F*** mich nicht Boah, ich hasse es, ich mach das nirgends mal wieder mit Selberspringen Ich hab die rota ab, Mann Ich hab alles in den Arsch geschoben als auf ne blaue die vierte diese Runde, Alter Mann! Ich pack's gerade nicht mehr. Alter! Ich bin schon wieder in der Runde, wenn ich jetzt platiere. Oh, schade. Boah, ich bin so hart am Arsch gerade. Da ist ein Koopa. Ich bin der erste, ich bin der erste. Fahre doch! Da ist ein legitiger. Der Lutschi! Mauer, Alter! Wir sind an erster bis vierter. Ne, jetzt wirklich fünfter. Schade, Yoshi. Jetzt gibt's nicht jeden Fall die Kurve, ne? Ja, die verkack ich auch richtig hart. Der Gönn war einer! Nein! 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 Ihr! Ja! Fuckin! Alter, wär's ein Joschen? Wenn ihr das in dem Video seht. Ich hab meine eigene Banane nach vorne geworfen. Bin dann runtergefallen. Ich bin dann aber 10. Ich hab ne Staubesauerkrautallergie, Alter. Ich hab ne Allergie, die ich dummen Leuten ins Gesicht schlagen muss. Dir. Der hat gewisse Gefrag, fand ich. Achja, Jo. Ich wette, ich krieg locker nur das mit dem Spray. Junge, ich bin einfach lecker bei sowas. In die Kanüle kippe, Alter. Fünf Sauerkraut, ne? Ist die Limette oder ist das Zitrone? Nee, gar nix. Fünf? Fünf ist Sauerkraut, locker. Nein, Sauerkraut ist... Tobasco ist das! ZITRONE! Nimm dir das Leben! Nimm einfach das Leben! Fünfe! Fünf, mach auch fünf! Ja! Nicht alles daneben! Nicht alles daneben! Ich glaub, wenn du so viel machen musst, ist das doch ein bisschen mehr, Alter. Schmeckt aber wieder... Wie geht's? Ist lecker. Lecker! Und was der fette Sauerkraut? Lecker! So, komm! Ohhhh! Da hast du mal einen 150 Meter hierher die Pizza gemessen! LOL, Marty! LOL! Was sollt ihr machen? LOL! Was hast du mir gemacht? Nicht mehr! Was? Ging alles so schnell! Ach, Mann! Diese fetten Huren! Leute, ich hab das ein Controller! Haha, Controller! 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 I'm out of control, Digga! Kugel wieder auf den siebten! LOL, Alter, wie fake ist das! LOL! Easy Erster! Ich bin Erster! Easy Elfter! Easy Elfter! Easy Elfter! Fünfter! Nee! Hab kein Item gekriegt, verdammte Hurenseil! Scheiße hier! Von Bowser und ich hier fahren... JA! Er fährt aber auch ganz rechts, wo ich bin, ne! So, Anti-Team-Mate, Mann! LOL! Ja, perfekt, hab ich gerade bekommen, Alter! Nein! Irgendwann ist in meine Bombe reingefahren! Oh, NOL! Oh, da kommt ne Blau rein! LOL! Die scheiß... Ente hab ich aber zweimal hochgeworfen! Die gleiche? Die gleiche Ente? Ja, die gleiche Ente! Gut, Tante, Digga! NOCH! NÖ! Junge, ich schaue über Blauen! Sind so ein Nostiler, Alter! NÖ! Jetzt mach ich das mit euch, Alter! Gebt nicht! Zup! Zup! Juckt mich nicht! Zup, Zup! Nö, jetzt mach ich das mit euch! MAN! Easy, Alter! Items Besslip! Okay, ja verloren, Mann! Ja, ist schon noch ne Runde! Ist ja aber gar nix! Ja, noch nicht, ist schon dritte Runde! Leute, ist schon letzte Runde! Ja, schon wieder in den Blauen! Es kann nicht wahr sein, Digga! Es kann nicht wahr sein! Jetzt fahr dich! Fahr! Fahr du! Okay, machen wir es! Nein! Nein! Fahr! Ja! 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 Ich hab's richtig verkackt, Alter! Ich hab's einfach richtig verkackt! Alter, mich hat auf einmal alles gefickt, Alter! Mich hat einfach alles nur noch gefickt! Ja! Nein! Nein, Dorn! Ja! Du bist der Olli-Eisbauer! Nimmst du den ersten oder den zweiten Würfel? Du musst den ersten! Okay! Würfel jetzt, Tyak! Heute noch! Tyak ist irgendwie ein Brandenabklarer, halt! Ja, irgendwie schon! Du bist vor mir sogar! Ja? Aber ganz schön! Oh, fast close! Dezent, Digga! Wie ist der hat verfallen? Wenn du das in der Aufnahme siehst du bei mir, ich bin blind! Ja, das erste! Und dann bin ich die ganze Zeit am Arscher machen, wenn ich diesen Zimt kriege... Komm bitte, Alter, hol den Tabasco raus, Digga, holt! Schon wieder, Junge? Ey! Das Zeug ist richtig ekelhaft. Schmeckt einfach Null. Warte, du musst doch den Ersten, ne? Ja, ja. Schmeckt einfach Null. Also hoffentlich gleich... Nee, warte erst noch. Das Schlimme ist, es schmeckt einfach nicht. Das ist ja der Sinn davon. Nee, der Sinn davon ist, oh, wir müssen doch was Schärferes als Tabasco finden. Wir wussten ja, dass Tabasco schärfer ist. Und es schmeckt einfach Scheiße. Schmeckt nur Kacke. Mehr macht das nicht. Vollkommen depressed, Alter. Ist ekelhaft. Ist nicht mal scharf, ist nur ekelhaft. So als wenn man einen Kot packt. Also ich finde, das brennt dezent. So ein richtiges Stück Gülle einfach. Tiag, lass nochmal. So Tiag, ist der Nächsten, komm, Alter, Digga. Stunde der Wahrheit. Stunde Null, komm. Das ist auch immer nicht so lustig, das geht. Was ist das? Das ist der Sauerkraut. Das ist der Sauerkraut. Das ist der Sauerkraut. Das ist der Sauerkraut gleich hervor. Lecker. Mach mal 4CL für den kleinen Mauer. Schlimme. Ich mag Sauerkraut eigentlich, deswegen. Ja? Dann mach mal einfach 4CL. Hallo, hallo, hallo. Ja, ja, das fasst du. Der magst ja. Sauerkraut. Ja, das fasst du denn da. Du magst Sauerkraut. Wegziehen. Das Echsen? Ja. Auf einen weg. Und hopp. Sauerkraut. Ja. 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 Du hast gesagt, was das scheiß Ton aus. Mauer. Ja, ihr müsst wieder gehen. Boah, ihr stinkt nach Mauermann, Alter. Boah, ihr stinkt nach Mauermann, Alter. Danke, Leute fürs Zuschauen. Gebt dem Video einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Das war es jetzt mit Mario Kart und den Bestrafungen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst dem Video einen Daumen nach oben da. Schreibt in die Kommentare, wie es euch gefallen hat. Und ich bedanke mich fürs Zuschauen. Haut rein, Leute. Ciao. Macht's gut, Leute. Bye, bye.